verlaufen. Die Häuser lasse ich im Schatten der Hunde zurück auf steinigem Pfad bergauf, durch Wiesen der leuchtenden Quelle, mein Atem, das Summen der Bienen. Doch mitten im Grün endet der Weg. Jahrhunderte kleiner Steine verlieren sich im schlammigen Pfad, wie Ringe die langsamen Tropfen des Regens. So sehr duftet der Wald ein Märchen. Es verläuft mich ins üppige Dickicht, warmer Farben, mystischer Blüten, eine Schlange schlängelt, im Parfüm der Natur verwirrt. Steigt meine Besinnung im wilden Gras, am Hang über Verkohltes und das Gestrüpp von Olivenbäumen. Auf den Hügel zum Zaun, zum Weg, winde mich durch Stacheln, Draht im Dunst feuchter Wände. Da gleitet mein Turnschuh auf Totem aus. Im nassen Zeug lauf ich durstig weiter, bis plötzlich mit gelben Schwingen vor einem Balken durch klumpe Wolken die Sonne bricht, fern in die Bucht. Glänzt nun im späten Licht als Richtung, in die ich laufen muss. Bellen mir die Hunde und ein Motorrad knattert nah ins Dorf.